William Shakespeare, Richard III., in der Übersetzung von Thomas Brasch. Personen König Edward, Prinz von Wales, Richard von York, Clarence, Gloucester, später Richard III., Königin Elisabeth, Königin Margaret, Herzogin von York, Lady Anne, später Herzogin von York, eine Tochter Clarence, ein Sohn Clarence, Richmond, Buckingham, Hastings, Stanley, Lord Rivers, Lord Grey, Marquis von Dorset, Vaughan, Herzog von Norfolk, Graf von Surrey, Oxford, Sir James Blunt, Sir Walter Herbert, Catesby, Lavelle, Redcliffe, Terrell, Breckenbury, Sheriff, eine Wache, ein Page, Kardinal, der Bischof von Ely, Erzbischof von York, Sir Christopher Arswick, zwei Bischöfe, ein Priester, Gerichtsschreiber, Bürgermeister, ein Bote, ein Heroldsdiener, Geist von Prinz Edward, Sohn Henry VI., Geist Henry VI., Erster Mörder, zweiter Mörder, erster Bürger, zweiter Bürger, dritter Bürger, erster Bote, zweite Bote, dritter Bote, vierter Bote, Edelleute, Bürger, Ratsdiener, Lords, Richards Gefolge, Truppen. Erster Akt, erste Szene London, eine Straße, Gloucester Jetzt folgt dem Winter unserer Bitterkeit der Sommer unserer Macht, die Sonne Yorks. Die Wolken alle, die einst hießen Tod, sind längst begraben schon im Meeresschoß, auf unserer Stirn der Lorbeerkranz des Siegs. Ein Denkmal unserer Macht, der Waffenberg, und unser Kriegsgeheul, Triumphgeschrei. Der Marsch der Krieger weicht dem Tänzerschritt, der Krieg streicht sich die Faltenfratze glatt und schwingt sich, statt auf Stahl gezäumtem Pferd, die Seelen unserer Feinde zu erschrecken, sehr elegant ins Zimmer einer Dame. Dort spielt er laute, ach, verführerisch. Doch ich, nicht ausgestattet mit solch Tricks, nicht sehr geübt im Kokettieren für Spiegel, ich, roh gehauen, feingeschnitten nicht, unfähig, Hurentänzel zu hofieren, ich, dem das gute Gleichmaß grob verkürzt, den die Natur um Schönheit hart betrog, halbfertig ausgestoßen vor der Zeit, schnell abgenabelt in die Atemwelt, ein Auswurf hinkend und so schief gebaut, das Köterkläffen hing ich dran vorbei, ja. Ich kann diesem Friedenstralala kein Spaß entreißen, meinen Tag zu füllen, als in der Sonne meinen Schatten sehen und breit zu reden meinen Krüppelleib. Weil ich den Liebhaber nicht spielen kann, die Tage voll Geschwätz mir kürzend so, hab ich beschlossen, hier den Dreckskerl aufzuführen, zu hassen all die Scherze dieser Zeit. Ich hab die Fallen aufgestellt und sie versteckt, in wirre Ahnungen, Beleidigungen, Traum, zu hetzen meinem Bruder Clarence jetzt gegen den König in den Todeskampf. Wenn König Edward nur ein halber Engel wär, wie ich ein ganzer Wort- und Menschverdreher bin, dann sollte Clarence heute noch Häftling sein. Für jene Prophezeiung, dass ein G den Erben Edwards bald den Hals umdreht, taucht unter jetzt Gedanken, Clarence kommt. Auftritt Clarence bewacht mit Brekenbury. Bruder, guten Tag, was soll die Wache an eurer Seite? Clarence, seine Majestät, besorgt um meinen Schutz, hat mir verordnet, sehr gute Wächter auf dem Weg zum Turm. Kloster, aus welchem Grund? Clarence, ich heiße George. Kloster, das ist nicht euer Fehler, Ach, Milord, dafür sollt ihr verhaften eure Paten. Doch will euch seine Majestät vielleicht neu taufen lassen dort im Turm? Wie heißt das Ganze, Clarence? Sagt ihr's mir? Clarence, ja, Richard, wenn ich's weiß, doch sag ich dir, noch weiß ich's nicht. Was ich begreife ist, er glaubt an Prophezeiungen und an Traum. Er hat vom Alphabet das G gepflückt und sagt, ein Seher meine, dass ein G die Erbschaft ihm entreißt mit einem Dreh und weil mein Name George beginnt mit G, meint er, dass ihm durch mich geschieht sein W. Okay, dies ist, ich glaub, der Grund und anderes Zeug, das Hoheit treibt, mich zu verhaften jetzt. Kloster, ha, so kommt's, wenn Männer frauenhörig sind. Denn nicht der König schickt euch in den Turm. Milady Grey ist's, seine Ehefrau, die ihn so bis ins Äußerste verkehrt. Hat die es nicht? Und jener tapfere Mann, Anthony Woodwell, Bruder von Beruf, die ihn einsperren hießen, Hastings in den Turm, aus dem der eben heute entlassen wird? Wir sind nicht sicher, Clarence, überhaupt nicht. Clarence, beim Himmel keiner ist's als dieses Pack, der Königin und jenes Nachtgewürm, das zwischen König kriecht und Dame Shore. Wisst ihr, wie Hastings sich erniedrigt hat bei ihr für seine Freilassung? Closter, vor ihrer Hoheit tief im Staub voll Leid, so jammerte der Herr sich aus dem Loch. Ich sag euch was, ich denk, das Beste wär, um unseres Königs Gunst uns zu erhalten, zu ihr in Dienst zu gehen und ihr zu folgen. Sie und die abgewetzte Königin, seit unser Bruder beide adlich stieß, sind Weiber voller Macht in diesem Land. Breckenbury, ich bitte um Entschuldigung, ihr Herrn. Ich hab von seiner Majestät Befehl, dass keiner, gleich von welchem Stand er sei, privat mit eurem Bruder reden darf. Closter, ihr dürft doch alles hören, Breckenbury. Kein Wort soll euch entgehen, wenn ihr das wollt. Wir reden nichts Geheimes, sagen nur, der König, gut und weise, seine Frau, trotz hohen Alters, schön und ohne Neid. Wir sagen, Dame Shore hat schönen Fuß, Kirschlippen, Kulleraugen, Stimmchen, süß. Geadelt ist der Stamm der Königin. Was meint ihr, Sir, ist alles das nicht wahr? Breckenbury, damit hab ich zu schaffen nichts. Closter, nichts mit der Dame Shore, ach, bester Freund. Wer auch nur wenig sich zu schaffen macht an ihr, dem wird der eine schwer zu schaffen machen bald. Breckenbury, welcher eine, Lord? Closter, ihr Mann, du Hund, willst du mich fangen? Hm, Breckenbury, verzeiht mir euer Gnaden und dazu brecht ab die Unterredung mit dem Herzog. Clarence, wir achten deine Order, Breckenbury. Closter, Diener der Königin gehorchen wir. Bruder, mach's gut, ich will zum König gehen, wozu auch immer ihr mich brauchen wollt. Und sei's des Königs Witwe Schwester nennen, ich will es tun, euch zu befreien. Bis dahin trifft mich diese Schande tiefer, ach, tiefer noch, als ihr euch denken könnt. Clarence, ich weiß doch, es gefällt uns beiden nicht. Closter, gut, eure Haft wird nicht die Ewigkeit. Ich werd euch rausholen oder für euch rein. Bis dahin, habt Geduld. Clarence, was bleibt mir? Macht es gut. Clarence mit Breckenbury und Wache ab. Closter, zieh deinen Weg, den du nie wiederkehrst. Die Bruderliebe, blöder Clarence, will, dass ich zum Himmel deine Seele schick. Vorausgesetzt, er nimmt den Gruß von mir. Doch wer kommt da? Der frisch entlassene Hastings. Auftritt Hastings. Hastings. Ich wünsche guten Tag, mein hoher Lord, Closter. Das gleiche, meinem guten Kammerherrn. Heiß euch willkommen in der frischen Luft. Wie habt ihr die Gefangenschaft verkraftet? Hastings. Geduldig, bester Herr, wie jeder Häftling. Doch werd ich jenen noch mein Danke sagen, die Grund geliefert haben für die Haft. Closter. Ganz klar, ganz klar. Und das wird Clarence auch. Denn die euch feindlich waren, sind's jetzt ihm und haben gleichen Schmerz ihm angetan. Hastings. Herr, schrecklich. Während Adler eingesperrt, ziehen Geier ihre freie Mörderbahn. Closter. Was Neues draußen? Hastings. Nichts Neues draußen. Ist so schlimm als das zu Haus. Der König krank und schwach und angetrauert und seine Ärzte fürchten sehr um ihn. Closter. Das bei St. Paul ist schlechte Neuigkeit. Oh, hielt er sich doch länger schon zurück, statt seinen Königskörper so zu schinden. Was ist es da im Bett? Hastings. Er ist's. Closter. Geh du voran, dann komm ich hinterher. Hastings ab. Er kann nicht leben, hoffe ich. Darf nicht sterben, bis George per Eilpost auf zum Himmel fährt. Ich will hinein, anstacheln, seinen Hass, auf Clarence, gut verpackt, in falschem Rat. Und wenn mein Plan mir nicht daneben geht, hat Clarence keinen Tag zu leben mehr. Und Gott soll sich um König Edward kümmern. Die Welt mir lassen, auf die Knie mit ihr. Ich mach zur Frau mir Warwicks jüngste Tochter. Was tut's, dass ich ihr Mann und Vater nahm? So will ich zahlen, ihr Entschädigung, ihr Gatte. Und auch Vater werde ich sein. Das will ich, doch aus Liebe keinesfalls. Nur für geheim, geheimsten anderen Plan, dem mich die Hochzeit auf die Fersen bringt. Doch hab ich dieses Pferd längst nicht am Zügel. Noch atmet Clarence, Edward herrscht und lebt. Gewinn erst zähl ich, wenn man sie begräbt. Zweite Szene London eine andere Straße Die Leiche Heinrichs des Sechsten wird im offenen Sarg hereingetragen. Edelleute mit helle Barden, dahinter Prinzessin Anne in Trauer. Anne Setzt ab, setzt ab, die hochgeehrte Last, falls Ehre in ein Leichentuch sich passt. Nur einen Augenblick will ich, zu klagen, den frühen Sturz des guten Lenkester. Ach, kalte Hülle eines großen Königs, Bleichasche aus dem Haus der Lenkester, Blutloser Rest aus königlichem Blut. Lass' ungestraft, dass deinen Geist ich ruft, dass er die Klagen hört, Der armen Anne, Frau deines Edward, des erstochenen Sohns. Dem gleiche Hand die Wunden riss wie dir. In diese Fenster, durch die Leben floh, gieß ich aus meinen Augen armes Salz. Verflucht die Hand, die solche Löcher riss. Verflucht das Herz, das Herz hat das zu tun. Verflucht das Blut, das dieses Blut aufstieß. Ein schlimmeres Schicksal dem gehassten Kerl, Der uns so arm gemacht durch deinen Tod, Als ich es nattern, spinnen, kräuten wünsch, Und jedem anderen Giftgewirrm, das lebt. Wenn er ein Kind hier hat, so sei's verkrüppelt, Verkommen und zu früh zur Welt gebracht, Sein tierisch ekelhaftes Äußeres, Erbleichen soll die Mutter, wenn sie's sieht. Und das soll Erbe seines Unglücks sein. Wenn er ein Weib je hat, es soll ihm gehen, Durch seinen Tod noch dreckiger als mir, Durch meines jungen Herrn und euren Tod. Kommt jetzt nach Jersey mit der lieben Last, Die aus St. Paul wir zum Begräbnis bringen, Ruht aus, wann immer das Gewicht euch schmerzt, Dass Henrys Leiche ich beklagen kann. Die Träger nehmen die Leiche auf und gehen weiter. Auftritt Gloster. Gloster. Halt! Totenträger, setz die Leiche ab! N. Welche schwarze Hexe zaubert diesen her, Den Teufel abzubrechen unseren Dienst! Gloster. Dreckskerle, setz die Leiche ab bei Paul. Ich mach zur Leiche den, der nicht gehorcht. Erster Edelmann. Milord, zurück und lass den Sarg vorbei. Gloster. Verfluchter Hund, bleib stehen, wenn ich's befehl. Die helle Barde hoch, mir von der Brust. Sonst bei St. Paul. Lass ich dich fußwärts fallen Und dreh dich, armes Schwein, für deinen Mut. Die Träger setzen den Sarg ab. N. Was? Zittert ihr? Seid ihr erschreckt vor dem? Was soll's? Kein Vorwurf. Ihr seid sterblicher. Nur wer nicht sterben kann, hält Teufel aus. Uns aus dem Weg, ekliger Höllenknecht. Du hattest Macht nur über seinen Leib, Doch seine Seele fängst du nicht. Geh weg! Gloster. Du süßer Heilige, Sei nicht so grob. N. Du Satan, Aus dem Weg, So willst du, Herr. Zur Hölle hast du uns die Welt gemacht, Ganz angefüllt mit lautem Fluchgeheul. Wenn dich erheitert deine Grausamkeit, Sieh auf dies Beispiel deiner Schlechte rein. O, gute Herren, Des Königs Wunden seht, Die Münder öffnen sich, Sie bluten neu. Erröte, Klumpen aus Verkrüppelung, Dies Blut schlägt auf Für deine Gegenwart, Aus kalten Adern, Wo kein Blut mehr wohnt. Dein Mord, Dem Menschen fremd Und der Natur, Treibt diese Flut Ganz gegen die Natur. Dein ist dies Blut, Gott, Räche seinen Tod. Du trinkst es, Erde, Räche seinen Tod. Du Himmel, Treff den Mörder mit dem Blitz. Du Erde, Tu dich auf Und friss ihn ganz, Wie du das Blut des Königs Jetzt verschlingst, Den dieser Satansarm Erschlagen hat. Kloster. Ihr Kind, Lady, Der Gnade regeln nicht, Die Gut für Böse will, Segen für Fluch. N, Du kennst, Dreckskerl, Die Gottesregeln nicht, Kein Vieh so wild, Dass es nicht Mitleid spürt. Kloster. Ich spüre keins Und bin deshalb kein Vieh. N, Oh, wunderbar, Die Teufel sprechen wahr. Kloster. Oh, wunderbar, Die Engel schleudern Blitz. Geines. Untertitelung des ZDF, 2020